Draco, der Drache und der magische Garten. Das ist die kleine Fee. Die kleine Fee lebt in einem magischen Garten. Der Garten war wunderschön, mit vielen Blumen und vielen Tieren. Aber der Garten war auch magisch. Zum Beispiel wohnte hier der Zwerg Tim. Im Garten wohnte auch das große, grüne Monster Tom. Tom spielt gerne Verstecken mit der kleinen Fee. 8, 9, 10, ich komme, wo bist du? Hast du Tom, das Monster, schon gesehen? Schau hier. Es gibt noch mehr magische Kreaturen im magischen Garten. Zum Beispiel das weiße Einhorn. Doch dieses erscheint nur bei Vollmond in der Nacht. Dann kann die kleine Fee auf dem Einhorn reiten. Im magischen Garten wohnen auch Libellen. Und eine Libelle ist Draco. Oh, ich möchte keine kleine Libelle sein. Ich wünschte mir, ich wäre ein großer Drachen. Ich möchte ein großer Drache sein. Und plötzlich wuh, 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 begann die Libelle Draco zu wachsen. Draco wurde groß und größer und noch größer. Oh, er ist ein großer Drache geworden. Oh je, aber das mit dem Großsein war auch ein bisschen kompliziert. Zum Beispiel konnte er nicht so gut Bäumen ausweichen. Oh, mein Kopf! Großsein brachte auch andere Probleme mit sich. Zum Beispiel, wenn Draco trinken möchte. Wo ist das Wasser? Hey, du hast das ganze Wasser aufgetrunken. Oh, Entschuldigung. Ich wollte nur ein bisschen trinken. Aber ich bin so groß. Entschuldigung. Und am schlimmsten war es beim Sprechen. Jedes Mal kamen Flammen aus Dracos Mund. Bald brannte der ganze Garten. Oh nein, Flammen, mein Garten brennt. Oh nein, Draco. Entschuldigung. Oh je, Draco war nicht glücklich. Und der Garten war stark verbrannt. Oh nein, das ist ein riesengroßes Problem. Ich bin eine kleine Fee. Das ist ein Problem für eine große Fee. Die kleine Fee fliegt in den Wald von den großen Feen.
Sie sucht Hilfe. Große Fee, kannst du mir bitte helfen? Bitte, ich habe ein großes Problem. Ja, klar, kleine Fee. Klar werde ich dir helfen. Danke vielmals. Komm, wir suchen den Drachen und dann werden wir ihn wieder klein zaubern, ja? Super, danke! Die große Fee fliegt los. Sie fliegt nach oben, nach oben, nach oben und fliegt auf den Rücken von Draco. Die große Fee ist schwer und Draco kann nicht mit ihr auf dem Rücken fliegen. Er stürzt auf den Boden. Ah, super! Die kleine Fee kommt zu Dracos Ohr und sie flüstert: Abracadabra, simsalabim, du wirst wieder eine kleine Libelle. Puff! Und Draco wird wieder eine kleine Libelle. Draco ist glücklich und auch die kleine Fee ist glücklich. Juhu, danke, große Fee. Komm, wir machen ein Fest. Wir feiern, dass Draco wieder klein ist. Juhu! Und so machen sie zusammen ein Fest. Draco war glücklich. Ich bin klein. Das ist super so.